Heute kümmere ich mich mal richtig viel um unsere Begrünung. Ich werde einige Microscale-Bäume bauen, einige Blumen aufstellen, dann werde ich noch einen Tunnel bauen und noch einiges mehr. Also viel Spaß beim Schauen. Hey Freunde des kleinen Maßstabs, ich begrüße euch zum 21. Update meiner Microscale-Welt. Ja, schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt oder das erste Mal dabei seid. Ja, hier könnt ihr sie sehen, die Kurve, die ich beim letzten Mal gebaut habe mit dem Bürgersteig. Dann natürlich unsere Parkplätze mit den Parkplatzzeichen, den bunten Stützpfeiler, den ihr hier unten sehen könnt, wo wir dann oben unsere Hochfußgängerzone noch drauf bauen. Und dann wird natürlich noch in Zukunft hier vorne unser Parkhaus entstehen. Genau. Ich war aber auch schon fleißig heute und zwar habe ich jetzt hier schon alles mit Plates ausgelegt. Da kann ich euch mal kurz ein Foto einblenden, wie es vorher aussah. Musste ich natürlich alles zumachen mit der Milztechnik und ja, sieht jetzt um einiges besser aus. Dann habe ich noch den Weg hier gebaut zu unserem Haupteingang, auch mit Fliesen ausgelegt. Und dann möchte ich mal schauen, was ich da heute alles so an Bäumen hinschaffe. Dann habe ich hier vorne schon ein bisschen Steine hingesetzt, weil hier möchte ich heute unseren Tunnel hinbauen. Genau, den Tunnel in die Kurve bauen. Das wird ein bisschen kompliziert, was die ganzen Bautechniken angeht, aber das kriegen wir bestimmt irgendwie hin, weil ich möchte ja hier andeuten, dass die Straße in den Untergrund fährt. Ja, so, da habe ich auch schon die Gelenke angebaut da vorne. Weil, wenn wir das natürlich hier in die Kurve bauen, dann kann man auch später nicht da reinschauen. Und die Straße soll ja dann angedeutet, wie gesagt, in den Untergrund hier führen und dann später auf die andere Straße treffen. Ja, ich schau mal, wie ich das alles hinkriege. Ich habe da schon einige Ideen, so dass das auch später alles realistisch aussieht. Und ich würde sagen, ich starte dann mal jetzt mit dem Bau und guck mal, dass ich das alles so hinkriege. Ja, hier könnt ihr den Tunnel sehen. Leute, das war jetzt hier echt einige Stunden Arbeit, um genau diesen Kurvenverlauf zu treffen, den ihr hier sehen könnt. Hab hier Rundsteine und runde Fliesen auch mit eingebaut auf Außen. Dann oben natürlich alles mit Fliesen besetzt, weil wir ja hier immer wieder den Grid verlassen. Erkläre ich euch später nochmal. Und vorne habe ich dann alles Plates dran gesetzt, die natürlich alle mit Brick Modified hinterbaut sind, damit das auch alles hält, weil ich hier später noch Fliesen dran machen möchte für den für die Tunneleinfahrt und auch den Übergang zu unserem Felsen hier hinkriegen möchte, weil da soll es ja später hochgehen zu unserem botanischen Garten und darum musste ich hier genau diese Bautechniken hinbauen, um diesen Übergang zu schaffen. Da könnt ihr die ganzen Stangen erkennen, die ich eingebaut habe, um diese beiden Fahrbahnen voneinander abzugrenzen. Vielleicht kann, ja, von hier oben kann man das noch ein bisschen besser erkennen, auch wo die alle eingesetzt sind, in was für Elemente. Ja, das war ein bisschen Frickelei, aber ich wollte das hier unbedingt mit einbauen. Und dann ja, könnt ihr auch schon die Farben erkennen auf den Außen im Tunnel, ne, mit diesem Bright Light Orange, dann mit dem Rot und dem Weiß. Und ich finde, das sieht echt klasse aus. Da hinten müssen wir noch zumachen, zeige ich euch aber später. Und ich würde sagen, jetzt bauen wir den Tunnel mal in unserer Straße ein. Ja, der Tunnel ist eingesetzt in unserer Kurve. Ja, hier ist mir gerade die Monorail einmal umgekippt, aber da könnt ihr zumindest die Magnetschwebebahn auch von unten mal sehen. Aber darum soll es jetzt nicht gehen. Hier hinten habe ich ja immer offen gelassen, da machen wir jetzt gleich zu. Da könnt ihr oben die Plates an dem Brick Modified sehen, wo wir jetzt gleich dieses schwarze Element dran setzen werden, damit das alles abgedunkelt ist. Ja, und von hier oben, wie gesagt, das war ganz schön Frickelei. Ich habe das natürlich jetzt hier hauptsächlich befliest, weil wir hier immer wieder einen anderen Noppenverlauf haben. Man sagt, glaube ich, wir verlassen hier immer wieder den Grid. Und darum musste ich jetzt hier auch zum Teil befliesen. Ich werde natürlich später hier eine 16x16er Plate noch oben draufsetzen, damit das alles stabil ist. Da soll ja in Zukunft der botanische Garten drauf entstehen. Aber wie gesagt, das war hier echt ein bisschen Rumexperimentiererei, weil wir ja hier, wie gesagt, immer wieder den Grid verlassen. Außen haben wir hier den normalen Noppenverlauf, genau wie an der rechten Seite da und sonst natürlich alles, immer alles aus dem Grid raus. Ja, und jetzt würde ich sagen, baue ich mal weiter, bevor ich hier noch weiter quatsche. Werde das Element hinten ransetzen, zeige euch nochmal eine andere Kameraperspektive und dann bauen wir natürlich auch heute noch einige Bäume. So, ich starte. Ja, hier könnt ihr jetzt unseren Tunnel bzw. unsere Tunneleinfahrt von vorne sehen. Hier vorne werden wir natürlich gleich noch Befliesung und so dran machen, aber ich denke, das sieht doch schon richtig klasse aus. Vor allem könnt ihr jetzt hier auch gut erkennen, warum ich das in die Kurve gebaut habe, dass man halt nicht da weit reinschauen kann, weil das soll ja dann, wie gesagt, so aussehen, dass es später in den Untergrund führt. Und ich finde, das ist mir hier richtig klasse gelungen, aber war auch einiges an Arbeit. So, und jetzt gleich geht es dann darum, dass wir hier vorne vor unseren Wolkenkratzer ganz viel Begrünung machen. Da könnt ihr auch schon
die Mauer hier vorne rechts erkennen mit den Bänken, aber da kommen wir jetzt gleich zu und ja, zeige ich euch sofort. So, bevor wir jetzt zur Begrünung kommen, wollte ich euch einmal zeigen, dass ich jetzt hier hinten das Element dran gesetzt habe und auch hier natürlich diese Steine hingesetzt habe, wo wir oben die Fliesen drauf haben, damit wir jetzt gleich oben unsere Plate gleich gut ablegen können. Ja, ist jetzt hier gar keine große Hexenkunst, die ich hier gemacht habe, aber war natürlich nötig, damit alles abgedunkelt wird und dann werden wir hier vorne auf die Dark Blue Gray Plate gleich unsere 16x16er Plate befestigen. So, und jetzt geht's aber erstmal mit der Begrünung vorm Wolkenkratzer weiter. Ja, hier hat sich doch so einiges getan. Wollte ich euch auf jeden Fall mal zeigen, bevor ich jetzt hier gleich die Bäume hinstelle. Zum einen unsere Mauer hier vorne, die jetzt auch den Verlauf unseres Bürgersteigs bzw. der gebogenen Straße annimmt, durch diese 1x2er Plates, die ich da verbaut habe. Dann habe ich davor noch die Bänke gesetzt. Ich denke, das sieht auch nochmal ganz idyllisch aus. Vor allem, wenn dann später hier noch die Bäume hinkommen, wird es klasse aussehen. Dann natürlich hier noch mit Abfalleimern an der Seite, damit das Ganze auch Sinn macht. Und dann habe ich hier diese Lücke mit diesen Pflanzenteilen aufgefüllt, weil wir ja da diesen kleinen Ritz haben hinter der Mauer. Dachte ich mir, bevor man diesen Spalt da sieht, machen wir diese grünen Pflanzenteile dahin. Wird nachher nochmal alles aufgelockerter aussehen, weil ich ja jetzt hier auch schon unsere Blumenbeete ja geplant habe, wo ich jetzt hier auch wieder eine andere Bautechnik machen muss. Und da muss ich die Fliese einmal drehen, damit ich diese Pflanzenteile da auch draufgesetzt kriege. Die kriegt man nicht auf normale Noppen gesetzt, weil die ja eigentlich für so Stängel gedacht sind. Genau, werden wir auch noch alles machen. Dann kommen hier sehr wahrscheinlich 2 Bäume hin. Hier bauen wir einen Baum hin, weil das sonst ein bisschen knapp wird, wo es dann hier hoch geht zu unserem botanischen Garten. Aber dazu kommen wir noch. Und dann werde ich natürlich hier links auch noch Wiese hinmachen, genau wie hier auf der rechten Seite. Und dann habe ich hier noch rechts Pflanzen hingestellt, vor die Fenster hier noch die Blumen. Da bin ich mir noch nicht sicher, ob ich das vor den Fenstern lasse oder ob ich das hier in diese Zwischenbereiche stelle. Könnt ihr mir gerne mal eure Meinung in die Kommentare schreiben und dann natürlich hier noch beim Haupteingang noch die beiden Pflanzen und dieser schön geflieste Weg hier, der dann zu unserem Haupteingang führt. Und mir gefällt es auf jeden Fall richtig gut. Jetzt baue ich mit den Bäumen, ja, begebe ich mich an die Bäume und da schaue ich mal, was mir da so einfällt. Bevor ich die Bäume jetzt hinsetze, wollte ich euch auf jeden Fall jetzt hier nochmal die Blumenbeete zeigen. Ich finde, das sieht richtig klasse aus, vor allem hier mit diesen Blumenelementen. Die sind halt nochmal ein bisschen feiner und ein bisschen, ja, filigraner und darum dachte ich mir, baue ich die hier ein und es sieht richtig klasse aus. Schreibt mir mal in die Kommentare, ob wir das mit der Farbe so bunt lassen sollen oder soll ich hier eher nur ein weißes und da ein lila Blumenbeet hinmachen. Da bin ich mir noch nicht ganz sicher, aber vielleicht muss man das auch erstmal mit den Bäumen auf sich wirken lassen. So, und jetzt werde ich den ersten Baum hinsetzen. Ja, hier ist der erste Baum. Freunde, das war eine Frickelei und das hat jetzt auch echt ein bisschen gedauert. Ich habe jetzt zum einen immer diese ganzen Blattelemente hier drauf, blende ich euch ein Foto ein, dann diese 3 Blattelemente noch mit drauf, ja, und dann natürlich diese ganzen Verbindungselemente, die dazwischen stecken und das hat ein bisschen was gedauert. Vor allem war mir auch wichtig, dass wir den Baum jetzt hier nicht komplett symmetrisch bauen, sondern dass wir mal hier einen ausufernden Ast haben und hier nach links ein bisschen mehr. Und ich finde, das sieht hier richtig klasse aus. Ich gehe mit der Kamera noch mal ein bisschen runter. So, jetzt hier einmal von ein bisschen weiter unten mit der Kamera und ich finde, das sieht einfach klasse aus. Und jetzt werden wir hier links daneben einen weiteren Baum bauen, aber nicht einen grünen Laubbaum, sondern ich habe mir hier überlegt, vielleicht einen Kirschblütenbaum zu bauen. Ja, ich denke, das wird hier nochmal ein ganz anderes Flair bzw. einen anderen Look hier mit reinbringen und sieht dann auch nicht so langweilig aus, wenn wir hier 2 grüne Bäume direkt nebeneinander haben. Aber ich würde sagen, ich starte mal sofort mit dem Bau. Freunde, wie knaller sieht das denn bitte aus? Ich weiß nicht, es hört sich jetzt vielleicht ein bisschen selbstverliebt an, aber mir gefällt das hier richtig gut. Ich hatte von Anfang an hier irgendwie das Bild vor Augen, dass wir hier irgendwie nochmal eine andere Optik mit reinbringen müssen. Und ich finde, mir ist dieser Kirschblütenbaum echt ganz gut gelungen. Aber schreibt mir gerne mal dazu eure Meinung in die Kommentare. Ja, ich denke, hier auf der rechten Seite sieht das echt schon ganz rund alles aus. Jetzt schaue ich mal, was ich hier links noch hinbaue. Da können wir aber nicht so weit gehen. Da werde ich vielleicht nur so einen kleinen grünen Abschnitt bauen und auf jeden Fall auch nur einen Baum, sonst wird das alles zu gedrungen. Aber ich würde sagen, ich baue jetzt einfach mal weiter, zeige euch den Baum hier jetzt auch nochmal aus einer anderen Perspektive kurz. Ja, und dann auch nochmal kurz hier aus dieser Perspektive und ich finde, das sieht auch knaller aus, dass das hier so über den Weg ein bisschen ragt und dadurch ja natürlich auch ein bisschen idyllischer aussieht. Also mir gefällt es auf jeden Fall richtig gut. So, und jetzt bauen wir hier auf der linken Seite mal weiter.
So, auf der linken Seite habe ich jetzt hier auch ein bisschen was geschafft. Da habe ich jetzt hier zum einen die Mauer angesetzt, dann beziehungsweise angelegt, dann hier vorne die Mauer, wo wir auch wieder diesen Verlauf unserer Kurve mitnehmen. Dann hier habe ich die grünen Pflanzenteile wieder reingesetzt, um diesen Spalt im Endeffekt auszugleichen. Dann hier die Blumenbeete und jetzt werde ich sehr wahrscheinlich hier zwei Bäume hinsetzen. Einen normal großen Baum hier vorne hin und da hinten so einen ganz kleinen Zierbaum nur. Ich schau mal, ich denke, das wird ganz gut aussehen, aber seid da mal gespannt. Ich baue jetzt sofort weiter. So, hier habe ich jetzt den ersten kleinen Zierbaum gebaut. Ich denke, das sieht ganz cool aus da an der Stelle. Jetzt werde ich hier vorne den nächsten Baum bauen und das dann euch nochmal aus einer anderen Perspektive zeigen. So, jetzt zuerst mal aus dieser Perspektive. Hier vorne ist jetzt der neue Baum hingesetzt. Ich finde, das sieht richtig knaller aus. Ich werde euch das gleich nochmal von oben zeigen und natürlich auch nochmal von ein bisschen weiter unten. Aber ich denke, das sieht natürlich jetzt hier um einiges belebter aus mit dem ganzen Grünzeug. Mir gefällt es auf jeden Fall richtig gut. Schreibt es mir mal bitte in die Kommentare unten rein, was ihr davon haltet. So, jetzt nochmal hier das Ganze aus dieser Perspektive. Ja, hier könnt ihr jetzt nochmal alle drei Bäume sehen, beziehungsweise vier, der kleine hier im Hintergrund. Und ich finde, das sieht richtig klasse aus. Vor allem hat sich jetzt hier echt auch gelohnt, so viel Arbeit, so viel Detailarbeit in die Bepflanzung zu stecken, weil das natürlich hier nochmal ein ganz anderes Bild gibt. Dann habe ich hier unten noch einige Mikrofiguren mit aufgestellt, dann nochmal eine normale Minifigur, damit man nochmal so ein Gefühl für den Maßstab kriegt und sich das Ganze nochmal ein bisschen besser vorstellen kann, wie klein ich hier alles baue. So, jetzt werde ich euch das Ganze nochmal gleich von oben zeigen und auch nochmal hier diesen Tunneleingang, weil ich jetzt hier das Ganze schon befliest habe. Ja, hier könnt ihr euch dann die Tunneleinfahrt nochmal anschauen. Ich denke, das sieht ganz gut aus. Ich habe das jetzt hier schlicht gehalten in weiß. Vielleicht ändere ich das mal irgendwann in der Zukunft ab. Habe auch jetzt hier überall immer mal so ein paar Noppen mit eingebaut, damit das nicht ganz so langweilig aussieht. Aber mir gefällt es auf jeden Fall hier richtig gut. Ja, und hier an die restlichen Noppen, da werden dann im Endeffekt unsere Felsen in Zukunft dran gebaut, weil es ja dann hier hoch zum Botanischen Garten geht. Und hier an der rechten Seite natürlich auch. So, jetzt werde ich mal ganz kurz schauen, ob ich die Tunneleinfahrt noch ein bisschen überbelichtet kriege, damit ihr auch sehen könnt, dass man da nicht so weit reinschauen kann. Ja, jetzt hier das Ganze mal ein bisschen überbelichtet, damit ihr hier ja im Endeffekt sehen könnt, dass man hier nicht so weit reinschauen kann. Ich kann jetzt mit der Kamera auch kaum noch nach rechts gehen, weil hier rechts dann der Wolkenkratzer ist. Und somit ist der Blickwinkel hier echt, würde ich sagen, perfekt gelungen. So, jetzt zeige ich euch das Ganze nochmal von oben. So, jetzt hier zuerst mal aus der Vogelperspektive. Ja, was tue ich nicht alles für euch? Ich hänge hier gerade unter der Dachschräge, nur um diese Perspektive hier festzuhalten. Hatte ich doch fast vergessen, euch zu zeigen, dass ich jetzt hier oben die 16x16er Plate nach oben drauf gesetzt habe. Also hier zum einen hier vorne festgedrückt und dann liegt die ja hier außen und hier vorne dann auf den Fliesen überall auf. Und das Ganze ist auf jeden Fall stabil, also wir können dann ohne Probleme hier später unseren botanischen Garten oben drauf bauen. Ja, aus der Perspektive kann man doch jetzt ganz gut sehen, was ich hier in letzter Zeit und auch heute alles so geschafft habe. Ja, es ergibt jetzt alles immer mehr Sinn, ergibt alles immer mehr ein großes Bild, wie meine Stadt jetzt hier entsteht. Wenn man sich jetzt noch vorstellt, dass hier später dann noch ein Parkhaus hinkommt, hier hinten der Bahnhof, dann natürlich hier oben drauf unserem botanischen Garten, da werden wir da auch nochmal eine Herausforderung haben, weil wir natürlich hier auch noch Tunneleinfahrten und Tunnelausfahrten machen müssen, sowohl für die Magnetschwebebahn, als auch hier für unsere Hochstraße, die ja dann auch in den Untergrund führen wird. Und die deuten wir natürlich nicht an, sondern da werden wir dann vom Querschnitt aus auch auf jeden Fall reinschauen können. Ja, mir gefällt es richtig gut. Also es macht immer mehr Sinn, was ich hier gebaut habe. Mein Bild im Kopf kann ich jetzt hier immer mehr auf unseren Tisch hier bringen. Jetzt natürlich auch durch die Bepflanzung wirkt das Ganze jetzt hier auch nochmal um einiges schöner. Mir gefällt es richtig gut. Ich hoffe, euch hat das Ganze auch gefallen, vor allem wenn ihr jetzt nicht verpassen wollt, was ich hier in nächster Zeit noch so bauen werde. Lasst gerne ein Abo da, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Lasst mir gerne einen Daumen nach oben da, wenn es euch gefallen hat. Und natürlich bin ich auf eure ganzen Kommentare gespannt, die ihr mir wieder bestimmt unten fleißig reinschreibt. Ja, und bevor ich jetzt hier noch weiter euch den Kopf voll quatsche, kann ich auch nur noch sagen, ich wünsche euch alles Gute, macht euch noch einen schönen Tag, bis zum nächsten Update. Ciao, ciao, euer Brix im Kopf.